Ihr fragt euch sicher, warum dass ich so voll verschissen drauf bin. Ihr kennt doch sicher die Situation, du bist einfach am Chillen, am Relaxen dihei, es ist langweilig, du weißt nicht, was machen und dann läutet einfach das Handy. Dein Handy läutet. Das Handy! Hallo? Hey Bro, ich kann mit dir abmachen, was meinst du? Gehen wir heute voll in den Ausgang und so, ein bisschen saufen, dies, das, was auch immer. Mach dich bereit, Brudi, und dann treffen wir uns genauso um die 8, ist gut? Um die 8 also? Okay, Brudi, kein Problem, das ist doch voll cool, das klingt gut. Gern, ja, also um die 8, das ist etwa in 2 Stunden, gell? Ja, voll in 2 Also, Stunden. ist gut. Ich mache mich jetzt bereit, dann, Perfekt, Brudi. Dann lüte ich dir nochmal an, wenn ich fertig bin. Bis dann. Ganz geil. Also Ciao, bis Bro. Später dann. Yeah. Endlich bin ich bereit. So. Ich sehe voll gut aus heute, Mann. Peace. Ist richtig so schön für den Ausgang und so. Ah, fuck, was haben wir eigentlich für Zeit? 7:45. Am 8 habe ich mit ihm abgemacht. Ich bin ja voll gut in Zeit. Ey, Bro, ich bin's. Los, ich bin eigentlich schon parat jetzt. 7:45 ist es und am 8 wäre ich gerade am Haben, beim grossen Uhr. Machen wir es gerade dort? Hey, Was Bro, meinst Bro, du? Ist das warte, warte, 15 nein, Minuten? es tut mir wirklich leid, nein, Bro, lass mal schnell zu, weißt du, wir haben eben Besuch, meine Tante kommt eben gerade von Deutschland, hat meine Bro. Mutter gesagt und ich muss da meine Mutter schnell Ja, helfen und am Bro, 9 habe ich eben mit meinen Freunden abgemacht, ich muss eben gerade mit ihrem Kollegin, best Kollegin zu ihrer Geburtstagsparty gehen und ich muss einfach unbedingt dabei sein, weil ihr Bruder kommt auch und sie hat mich unbedingt wollen vorstellen an den Brüder und so und Bro, es ist einfach voll, ich weiß keine Ahnung, was ich soll machen, ich schaff's nicht mehr, wir machen einfach das nächste Mal, ist kein Problem, Bro. Sei mir einfach wirklich nicht böse, bitte, Bro. Das nächste Mal komme ich wirklich zu dir. Ich verspreche es dir, wir machen einfach das nächste Mal ab. Es tut